Ciao zusammen, ich bin der Jürg und heute backen wir den Heckschnitz. Also es ist natürlich Qualifikation gefragt. Oh, okay, was muss ich drücken da? Ah, okay. Ah, okay. Da muss ich nur steuern. Oh, was ist denn da? Ah, das ist die Wand. Oh, scheiße. Ah, aha. Oh, perfekter Sprung, yes. Komm da, komm da, komm da. Perfekt. Oh, was? Hey, das ist ja gar nicht so einfach, wie ich gedacht habe. Oh, aber oh, schöner Sprung, schöner Sprung. Komm da oben, komm da oben, komm da oben, komm da oben. Oh. Ah, ja. Hey, das verwirrt durch, besonders wie die anderen da nebendran. Kann ich denn da nicht schneller rennen oder irgendetwas? Da muss ich wirklich so. Ha. Oh nein. Oh. Hey, das ist eine Qualifikation und ich bin da schon hure am Strugglen. Perfekt. Und jetzt, wow, da durchgekommen. Hey. Perfekter Sprung, aber hure knapp. Die wären wichtig, großartig. Oh, sehr schön. Und man sieht die anderen nebendran. Die ist da voll dumm drin, aber die ist im Ziel. Scheiße, die ist schon im Ziel. Die ist ja schon im Ziel. Oh mein Gott, die ist schon im Ziel. Und die hat jenes mehr Punkte oder der, wie auch immer. Hoffentlich haben wir die scheiß Qualifikation geschafft. Oh, was für ein Glück, wir haben sie geschafft. Wir sind jetzt im Halbfinale, jetzt müssen wir anders Gas geben. Aber wie laden die das auf, dass sie so einen guten Start herkriegen? Oh Mann, hey, ich muss mich um einiges mehr steigern. Ah, da kann ich länger drauf bleiben. Okay, so geht das. Jetzt. Aber dann wird es Steuern schwerer und wir gehen da in den Ding hinein. Nein, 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 nein. Ah. Das ist gar nicht gut. Das ist etwas, was gar nicht gut ist. Oh, aber jetzt haben wir es wieder schön hergekriegt. Wieder sehr schön hergekriegt. Jawohl, jawohl. Oh. Hey, das wird hure, hure, hure. Ich weiß nicht, was sagen. Es wird einfach wieder mal sicher verdammt spannend. Komm, schafft den Sprung. Jawohl. Sprung ist geschafft. Jetzt da der Slalom durch. Perfekt, perfekt. Und jetzt ein Sprung, perfekt. Nee, jawohl. Und jetzt da so durch. Jawohl. Oh. Wow, da musst du noch manchmal. Hey, wenn du jetzt voll ausreizen, dann musst du hure gut noch mit dem Timing sein. Und jetzt haben wir das Timing geschafft. Und wir sind im Ziel. Wir haben zwar ein Ding umgestoßen, aber wir sind im Ziel. Und wenn wir den Scheiß umgestoßen haben, haben wir ja unsere Gegner nicht geschlagen. Bitte, bitte im Finale, bitte im Finale. Oh mein Gott, wie knapp, wie knapp. Mit dem vierten Platz haben wir es gerade noch so geschafft, ins Finale zu kommen. Und in dem Finale müssen wir richtig, aber richtig Gas geben, damit wir es überhaupt herkriegen. Oh mein Gott, was ist denn das für ein alter Sack? Hey? Was ist das für ein alter Sack? Bereit. Ah, okay, ich muss andrücken, dann schaffe ich das. Wow! Oh nein! Die haben, glaub ich, zu viel gedrückt, die haben zu viel gedrückt. Oh, das ist gar nicht gut gewesen, das ist gar nicht gut gewesen. Und der andere da wieder da voll im Ding drinnen ist. Hey. Perfekter Sprung und jetzt komm, wir müssen es einfach herkriegen. Wir müssen es einfach herkriegen. Wir dürfen keinen Fehler machen. Wir dürfen absolut keinen Fehler machen. Nur ein guter Sprung. Wir sind ja so schlecht, wir sind knapp, ganz knapp haben wir es ja geschafft, ins Finale zu kommen. Und jetzt müssen wir auch Glück haben, damit wir das überhaupt schaffen da. Nein, wenn man in die Pfütze rein, nein, wenn man in die scheiß Pfütze reinkommt, dann bricht das ab. Scheiße. Oh mein Gott, nein. Oh mein Gott, nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Komm, komm, komm. Oh mein Gott, gerade noch geschafft mit Tor. Ich denke, wir schaffen das nicht. Es wird verdammt schwer. Es wird auf jeden Fall verdammt schwer, zum da noch ins Finale, nein, nicht ins Finale kommen, zum Ersten werden. Es wird hure schwer. Schau mal an, wie schnell der andere ist. Er ist hure schnell. Also er ist eigentlich schon mal besser als wir. 342 und wir haben 357. Okay, ihn haben wir geschlagen. Wie viel sind wir? Wie viel sind wir? Ich weiß es nicht. Ich will's wissen. Ich will's wissen. Oh, wir haben's geschafft! Wir haben's geschafft! Oh mein Gott, wir haben's geschafft. Wie geil ist das? Wir haben's einfach geschafft und stehen auf dem Siegertreppli. Ich hätte das überhaupt nicht erwartet nach dem schlechten Qualifikationslauf, der noch schlechteren Halbfinal-Quali. Keine Ahnung, ich freue mich jetzt einfach, ihr wisst, was ich meine. So geil. Wenn du das genauso geil findest wie ich und du noch mehr möchtest sehen, dann vergiss nicht, dem Video einen Daumen nach oben zu geben. Wir sind jetzt gerade am Ende angekommen. Vergiss nicht, Plevetia da oben noch zu klicken, um zu abonnieren. Wenn ihr noch mehr von mir möchtet sehen, klickt da oben drauf. Da kommt ihr nämlich zu meinem Kanal und auch ich würde mich natürlich dort über ein Abo von dir richtig freuen. Jetzt sind wir auf jeden Fall am Ende angekommen. Ich danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!